Abenteuer-Lagerfeuer 2023. Ein kurzer Rückblick zum Schwelgen in Erinnerungen und auch um die Vorfreude auf den nächsten Sommer schon zu wecken. Die goldenen Sternchen, die helfen euch, die Denkohren zu schließen und die Herzohren zu öffnen, denn mit den Denkohren, da könnten wir Märchen mit Lügengeschichten verwechseln und wer würde das wollen? Und schon geht's los mit den Geschichten. Die Nagelsuppe hängt über dem Feuer und ich darf beim Erzählen in leuchtende Gesichter blicken. Schwupp, schon ist die Nagelsuppe fertig gekocht und manche lieben das Geheimrezept so sehr, dass sie sich um eine zweite Schüssel anstellen. Dann wird noch eifrig Brot gebacken und zum Schluss kommt die gute Nachtgeschichte. Ich frage mich ja, was ich da eigentlich erzählt habe, aber ich finde, die Mimik und die Gestik wirken sehr engagiert. Ich hoffe halt, dass die Geschichte ein gutes Ende gehabt hat. Bald wird's finster und dann leuchten schon die Kerzen in den Laternen, damit ihr den Nachhauseweg gut findet. Bis bald, im nächsten Sommer.